Am Rhein, da wächst ein süffiger Wein, der darf aber nicht nach England hinein, buy British. In Wien gibt es herrliche Torten und Kuchen, die haben in Schweden nichts zu suchen, gopswelsker Ware. In Italien verfaulen die Apfelsinen, lasst die deutsche Landwirtschaft verdienen, deutsche, kauft deutsche Zitronen. Und auf jedem Quadratkilometerraum träumt einer seinen völkischen Traum. Und der Wind geht leis durch die Bäume, Räume sind Schäume. Da liegt Europa, wie sieht es aus, wie ein bunt angestrichenes Irrenhaus. Die Nationen schuften auf Rekord, Export, Export, die anderen, die anderen sollen kaufen, die anderen sollen die Weine saufen, die anderen sollen die Kohlen verfeuern, die anderen sollen die Schiffe heuern. Wir nicht, wir haben ein Ideal. Wir hungern, aber streng national. Menschen braucht es nicht mehr zu geben. England, Italien, der Staat soll leben, der Staat frisst uns auf. Ein Ding, ein Begriff, der Staat ist ein Ding mit dem Pfiff. Der Staat ragt auf bis zu den Sternen, von dem kann auch die Kirche was lernen. Alle sollen kaufen, keiner kann kaufen. Es lodern die völkischen Scheiterhaufen, es lodern die völkischen Opferfeuer. Der Sinn des Lebens ist die Steuer. Der Himmel ist unser Konkursverwalter. Die Neuzeit tanzt als Mittelalter. Die Nation ist das achte Sakrament. Gott schütze diesen Kontinent.